zusammen und willkommen. Heute schauen wir uns mal an, wie religiöse Erzählungen und Ideologien die amerikanische Außenpolitik ganz konkret beeinflussen. Das ist eine wirklich faszinierende, aber auch ziemlich komplexe Geschichte mit, weltweiten Konsequenzen. Also steigen wir mal direkt ein. Fangen wir mal mit diesem Zitat an, das einen wirklich stutzig macht. Laut unserer Quelle bezieht sich das auf Bilder, die von Donald Trump gepostet wurden. Aber, und das ist wichtig, das ist weit mehr als nur ein bizarrer Social-Media-Moment. Für uns ist das der perfekte Ausgangspunkt für eine viel, viel tiefere Geschichte über Glauben, Macht und Geopolitik. Denn laut dem Material, das wir uns hier ansehen, ist so eine Symbolik kein Zufall oder ein Ausrutscher. Ganz im Gegenteil. Es wird als Teil einer ganz bewusst aufgebauten und extrem wirkungsvollen politischen Erzählung beschrieben. Die Argumentation ist hier also, dass ganz gezielt ein Narrativ von bestimmten einflussreichen Gruppen innerhalb der amerikanischen Rechten vorangetrieben wird. Worum geht es dabei? Es geht darum, eine politische Agenda mit einer tiefen, fast heiligen Bedeutung aufzuladen, um eine ganz bestimmte Wählerschaft zu mobilisieren. Und genau das bringt uns zum Kern der Sache. Wie genau wird aus so einem Glaubenssystem ganz konkrete, handfeste Außenpolitik? Schauen wir uns mal die Ideologie an, die hier angeblich am Werk ist. Okay, hier wird's konkret. Die Quelle nennt das evangelikal-zionistische Ideologie. Die Idee dahinter? Politische Entscheidungen, besonders die, die Israel betreffen, sind nicht einfach nur Politik. Nein, sie werden als notwendige Schritte gesehen, um eine Art göttlichen Plan oder eine Prophezeiung zu erfüllen. Und der entscheidende Punkt hier ist, dass das weit mehr ist als nur Gerede. Der Schutz Israels wird hier quasi als Schutz des Christentums selbst verstanden. Politische Aktionen werden als Mittel zum Zweck gesehen, um die Wiederkehr des Erlösers zu beschleunigen. Und die Quelle sagt ganz klar, der Einfluss dieses Denkens ist mittlerweile so groß, dass man ihn in der Geopolitik einfach nicht mehr ignorieren kann. Politische Unterstützung für Israel wird so zur religiösen Pflicht. So, und was sind jetzt die Folgen von all dem auf der Weltbühne? Hier beschreibt die Analyse einen wirklich tiefen Riss in der transatlantischen Allianz, also ganz konkret zwischen den USA und Europa. Diese Zeitleiste zeigt die Eskalation ziemlich deutlich. Erst eine Energiekrise, die Europa trifft, dann eine militärische Blockade, die europäische Interessen direkt bedroht. Und das Ergebnis? Ein offener Konflikt mit Verbündeten, mit denen man seit Jahrzehnten zusammenarbeitet. Und hier seht ihr es, schwarz auf weiß. Die Prioritäten könnten unterschiedlicher nicht sein. Auf der einen Seite die USA, die laut dieser Analyse eine Agenda der Konfrontation und eines religiösen Narrativs verfolgen, und auf der anderen Seite Europa, das um Stabilität und seine eigene Energieversorgung kämpft. Das passt einfach nicht zusammen. Klar, wenn die USA und Europa so aneinander geraten, bleibt das nicht unbemerkt. Die Analyse schaut sich dann an, wie andere globale Mächte auf diesen Streit reagieren und ihn natürlich auch für sich nutzen. Diese Tabelle fasst das Ganze ziemlich gut zusammen. Sie zeigt eine Welt, die eben nicht mehr einfach so den USA folgt. Europa sagt Nein, China und Russland ignorieren die Blockade einfach und fahren weiter und sogar ein regionaler Akteur wie Saudi-Arabien ruft zur Mäßigung auf. Das ist schon ein klares Zeichen für eine neue multipolare Weltordnung. Und achtet mal hierauf, das ist strategisch total interessant. Die USA machen zwar Druck auf Europa, aber sie scheuen sich, andere Supermächte wie China oder Russland direkt herauszufordern. Das ist ein kalkuliertes Spiel, das aber auch die Grenzen der amerikanischen Macht in dieser neuen globalen Realität ziemlich deutlich aufzeigt. So, kommen wir zum letzten Teil. Was ist laut dieser Analyse eigentlich Israels langfristiger Plan in dieser ganzen Gemengelage? Hier wird eine sehr, sehr kalkulierte Strategie beschrieben. Die Logik dahinter ist quasi eine Win-Win-Situation für Israel, ganz egal, was passiert. Entweder die USA bleiben drin und sichern den Sieg militärisch, oder aber sie ziehen sich zurück und hinterlassen genau das Chaos, das es Israel ermöglicht, seine eigenen Ziele in einer destabilisierten Region durchzusetzen. Eine Strategie, bei der scheinbar jeder Ausgang ein Vorteil ist. Und dieses Zitat hier, das bringt die zentrale These der Quelle eigentlich perfekt auf den Punkt. Die aktuelle geopolitische Lage ist demnach kein Zufall, sie ist das Ergebnis einer langen, gezielten und offenbar erfolgreichen Kampagne, die US-Politik zu beeinflussen.
Und mit dieser Frage möchte ich diese Analyse auch beenden. Wenn Ideologie und Außenpolitik so eng miteinander verwoben sind, wie hier beschrieben, was bedeutet das dann für die Zukunft von Allianzen, die mal auf gemeinsamen Interessen und Werten aufgebaut waren? Tja, das ist eine Frage, die uns wohl alle noch eine ganze Weile beschäftigen wird. Vielen Dank fürs Zuschauen.